Fleißig und faul Ich bin fleißig Ich bin faul The nouns are Der Fleiß Die Faulheit Basic Sentences Ich bin fleißig Ich bin faul Ich bin nicht fleißig Ich bin nicht faul Basic Question Bist du so fleißig? Bist du so faul? Kontext In dieser Klasse gibt es nur zwei fleißige Schüler. Hier war wohl jemand besonders fleißig. So faul wie du ist heute wohl niemand. Wie konnte dieser faule Schüler nur die Prüfung bestehen? Comparative Fleißiger Fauler Die Schülerin ist fleißiger als du. Die Schülerin ist fauler als du. Superlative Am fleißigsten Am faulsten Das ist der fleißigste Student der ganzen Universität. Das ist der faulste Student der ganzen Universität.